Ich habe den Noah, Celine, den Pede und Vanessa da vorgeholt. Und zwar wisst ihr ja hoffentlich, wir reden heute in der Predigt über Cancel Culture. Und ich habe mir überlegt, okay, was können wir mit dem machen, weil wir wollen ja eigentlich niemand canceln da. Aber ich habe gedacht, komm, machen wir einfach das Gegenteil. Celebration Culture oder Ermutigen Culture oder Hype Culture. Einfach das komplette Gegenteil vom Canceln. Und für das habe ich hier eine Box mit ganz vielen Buchstaben. Achtung, es hat auch Ä, Ö, Ü und Oi, Ei, Sch und CH. Und ihr zieht jetzt nacheinander einen Buchstaben. Und nachher, wenn der Noah einen Buchstaben zieht, muss er entweder eine Person, die mit dem Buchstaben anfängt, ermutigen oder euch als Crowd irgendwie ermutigen und sein Satz muss mit dem Buchstaben anfangen. Okay? Und ihr tut nicht einfach nur sagen, ja, die Rosa ist nett, sondern macht eure Ermutigungen mit ein bisschen Fleisch am Knochen, okay? Gut. Wenn die Rosa Ihr nett habt aber ist. Auch einen Job und zwar könnt ihr mal alle euch Handy vornehmen. Ich brauche euch nämlich als Publikumsjoker. Das heisst, ihr dürft jetzt den QR-Code scannen und jedes Mal dürft ihr mitraten. Das heisst, ihr dürft auch Ermutigungen hineinschreiben, die mit dem Buchstaben anfangen. Und wenn sie nichts mehr wissen, dürfen sie eure Ermutigungen brauchen. Okay? Also Noah, fang mal an. Zieh mal einen Buchstaben. Was hast du zu sagen? Ein F. Okay. Let's go. Mir fällt kein Name ein, darum muss ich in dem Fall da Dings, aber mit F. Familie zu haben wie ihr ist mega schön. Come on, so nice. Let's go. Also weiter. Celine. Freunde, ihr seid der Hammer! Yes, so gut. Falls du heute noch nicht in den Spiegel geschaut hast, du siehst super aus. Wow, so gut. Freundlich sein ist ein Talent von dir, Paddy. Wow, so gut. Also, Celine, oder Vanessa, oder Celine, egal. Zieh du einen Buchstaben. Ein U. Okay, ein U. Leute, helft uns. Was könnt ihr für eine Das ist Ermutigung schwierig. Sagen mit U? Okay. Mega schön, dass du gerade reinlaufst dort hinein mit dem weißen Pulli. Mega schön, dass ihr alle da hockt und ein Teil vom Sunday Night sind. Wow, das war mal Fleisch am Knochen gewesen. So gut. Pede. Unglaublich, dass du wieder da bist. Du bist einfach super. Wow. Nein. Go, Vanessa. Kann ich den Publikumsjoker? Ja, man sieht es aber nicht. Es müsste so eine Word Cloud haben. Ah, da ist sie ja. Ah, okay. Umwerfend. Weiß auch nicht. Aber wer lacht denn? Wir sind einfach alle umwerfend. Umwerfend schön sind ihr alle. Wow. Voll Gut, billig Noah, gewesen, gib aber uns noch okay. ein U. Uff. Oh. Okay, das war's schon. Also Pede, zieh einen Buchstaben. S O. Oh. S Was fällt euch mit O ein? Oh, da kommen schon ein paar Sachen. Heisst irgendjemand mit O am Anfang? Der Olaf. Oliver, du bist ein geiler Sieg. Okay. Kennst du überhaupt den Oliver? Oh, Scheiße. Der Oli. Okay, die Crowd geht ab. Oh mein Gott, wie cool, dass so viele Leute heute Abend da sind. Das ist wirklich mega cool. Celine oder Noah? Let's go, let's go. Kannst du auch den Publikumsjoker nehmen? Das Publikum hat ganz viele coole Okay, Sachen. Sorry, aber wie kannst du so aus dem Haus ohne immer angesprochen werden? Oh. Celine, was sagst du? The last one. Oma, Shoutout an dich daheim. Du hast heute Geburtstag und du bist der Burner. Come on. Also gut, wir haben noch Zeit für den letzten Buchstaben. Vanessa, komm. Los, los, los. Was hast du? W, wie Vanessa. Spaß. Okay. Wisst ihr eigentlich, wie cool es ist, dass wir eine Kirche dürfen sein dürfen, die über so krasse Themen redet, wie momentan? Come on, und ich glaube, das war ein Hammer-Schlussstatement gewesen. Danke euch vielmals fürs Mitmachen. Applaus für unsere vier Leute. Let's go!